Das sind die Stunden, die der Sehnsucht heilig sind, wenn in den Blütenblättern still der Abendwind ein dämmerdunkles Lied der müden Wehmut rauscht und dann verstummend selbst dem Spiel der Töne lauscht. Wenn alle Kelche sommerschwere Düfte glühen und ferne Himmelsrosen purpurblutend blühen und unserer Kindheit wundersame Märchenglocken mit weicher Liebesmär die Seelen an sich locken. Wenn lautes Leben wesenlos vorüberrinnt, das sind die Stunden, die der Sehnsucht heilig sind.